Es waren einmal 8 lustige Könige, die lebten. Sie hießen aber so und so. Wer heißt überhaupt? Man nennt ihn. Eines Tages aber sprachen die lustigen Könige zueinander, wie Könige zueinander sprechen. Die Welt ist ohne Salz. Lasst uns nach Salz gehen, sagte der Zweite. Und wenn es Pfeffer wäre, meinte der Sechste. Wer weiß das Neue? Fragte der Fünfte. Ich, rief der Siebente. Wie nennst du's? Fragte der Erste. Das Unterirdische, erwiderte der Siebente. Das Links, das Rechts, das Dazwischen, das Nächtliche, die Quadrate des Unsinnlichen über den 3 Seiten des Sinnlichen. Und der Weg dazu? Fragte der Achte. Das einarmige Kreuz ohne Kopf und der Basis über dem Winkel, sagte der Siebente. Also der Galgen, sagte der Vierte. Esto, sprach der Dritte. Und alle wiederholten Esto, das heißt, jawohl. Und die 8 lustigen Könige rafften ihre Gewänder und ließen sich von ihren Narren hängen. Den Narren aber verschlang alsogleich der Geist der Vergessenheit. Lass die Moleküle rasen, was sie auch zusammenknobeln. Lass das Tüfteln, lass das Hobeln, heilig halte die Ekstasen. Blödem Volke unverständlich treiben wir des Lebens Spiel. Gerade das, was unabwendlich fruchtet, unserem Spott als Ziel. Magst es Kinderrache nennen, an des Daseins tiefem Ernst. Wirst das Leben besser kennen, wenn du uns verstehen lernst. O schauerliche Lebenswirren, wir hängen hier am roten Zwirn. Die Unke unkt, die Spinne spinnt, und schiefe Scheitel kämmt der Wind. O Gräule, Gräule, wüste Gräule, du bist verflucht, so sagt die Eule. Der Sternelicht am Mond zerbricht, doch dich zerbrach's noch immer nicht. O Gräule, Gräule, wüste Gräule, hört ihr den Huf der Silbergäule? Es schreit der Kauz, Padauz, Padauz, da taut, da graut, da braut, da blaut. Da taut, da graut, da braut, da blaut. Da taut, da graut, da blaut, da braut, da taut, da kaut, da baut, da padauz, da taut, da braut, da Keule, Säule, Keule. Da taut, da graut, da braut, da blaut. Sophie, mein Henkersmädel, komm, küsse mir den Schädel. Zwar ist mein Mund ein schwarzer Schlund, doch du bist gut und edel. Sophie, mein Henkersmädel, komm, streichle mir den Schädel. Zwar ist mein Haupt des Haars beraubt, doch du bist gut und edel. Sophie, mein Henkersmädel, komm, schau mir in den Schädel. Die Augen zwar, die fraß der Aar. Doch du bist gut und edel.
Ein Glockenton fliegt durch die Nacht, als hätt er Vogelflügel. Er fliegt in römischer Kirchentracht, wohl über Tal und Hügel. Er sucht die Glockentönin Bim, die ihm vorausgeflogen. Das heißt, die Sache ist sehr schlimm. Sie hat ihn nämlich betrogen. O komm, so ruft er, komm, dein Bam, erwartet dich voll Schmerzen. Komm wieder, Bim, geliebtes Lamm, dein Bam liebt dich von Herzen. Doch Bim, dass ihr's nur alle wisst, hat sich dem Bum ergeben. Der ist zwar auch ein guter Christ, allein das ist es eben. Der Bam fliegt weiter durch die Nacht, wohl über Wald und Lichtung. Doch ach, er fliegt umsonst, das macht, er fliegt in falscher Richtung. Der 12.11 hebt die linke Hand, da schlägt es Mitternacht im Land. Es lauscht der Teich mit offenem Mund, ganz leise heult der Schluchtenhund. Die Dommel reckt sich auf im Rohr, der Moosfrosch lugt aus seinem Moor, der Schneck horcht auf in seinem Haus, desgleichen die Kartoffelmaus. Das Irrlicht selbst macht Halt und Rast auf einem windgebrochenen Ast. Sophie, die Maid, hat ein Gesicht, das Mondschaf geht zum Hochgericht. Die Galgenbrüder wehen im Wind, im fernen Dorfe schreit ein Kind. Zwei Maulwurf küssen sich zur Stund als Neuvermählte auf den Mund. Hingegen tief im finstern Wald ein Nachtmahr seine Fäuste ballt. Dieweil ein später Wanderstrumpf sich nicht verlief in Teich und Sumpf. Der Rabe Ralf ruft schaurig Kra, das End ist da, das End ist da. Der 12.11 senkt die linke Hand und wieder schläft das ganze Land. Der Nachtschelm und das Siebenschwein, die gingen eine Ehe ein, o wehe. Sie hatten 13 Kinder und davon war eins der Schluchtenhund, zwei andere waren Rehe. Das vierte war die Rabenmaus, das fünfte war ein Schneck samt Haus, o Wunder. Das sechste war ein Käuzelein, das siebte war ein Siebenschwein und lebte in Burgunder. Acht war ein Gürteltier nebst Gurt, neun starb sofort nach der Geburt, o wehe. Von 10 bis 13 ist nicht klar, doch wie dem auch gewesen war, es war eine glückliche Ehe. Ein finsterer Esel sprach einmal zu seinem ehelichen Gemahl: Ich bin so dumm, du bist so dumm, wir wollen sterben gehen, komm. Doch wie es kommt, so öfter eben, die beiden blieben fröhlich leben.
ohne Wort, rinnt das Wasser immer fort. Andernfalls, andernfalls, spräch es doch nichts anderes als Bier und Brot, lieb und treu. Und das wäre auch nicht neu, dieses Zeit, dass das Wasser besser schweigt. Der Rabe Ralf will, will, huhu, dem niemand half, still, still, du, du, half sich allein am Rabenstein, will, will, still, still, huhu. Die Nebelfrau will, will, huhu, nimm's nicht genau, still, still, du, du. Sie sagt, nimm, nimm's nicht so schlimm, will, will, still, still, huhu. Doch als ein Jahr, will, will, huhu, vergangen war, still, still, du, du, da lag im Rot der Rabe tot, will, will, still, still, du, du. Zwei Tannenwurzeln groß und alt unterhalten sich im Wald. Was droben in den Wipfeln rauscht, das wird hier unten ausgetauscht. Ein altes Eichhorn sitzt dabei und strickt wohl Strümpfe für die zwei. Die eine sagt knick, die andere sagt knack, das ist genug für einen Tag.